ein liebes brief an dich meine liebe mit jedem atemzug sehne ich mich nach deiner nähe die kälte des winters verschwindet wenn ich an unsere momente denke du bist mein licht mein anker und mein zuflucht du bist die wärme in meinem herzen die mich in den eisigen tagen trägt ich erinnere mich an unsere ersten treffen an alle die lachen und tränen die wir geteilt haben an die träume die wir gemeinsam verfolgten du und ich wir sind zwei sterne am himmel die sich nie verlieren ich kann es kaum erwarten den winter mit dir zu verbringen eingekuschelt auf dem sofa unsere hände ineinander verschlungen du machst die kalten tage zu einer zeite liebe und wärme du bist meine muse meine kraft und meine freude ich liebe dich über alle worte und gedanken hinaus du bist das beste was mir passiert ist und auch wenn wir räumlich voneinander getrennt sein mögen in unseren herzen sind wir immer zusammen mit all meine liebe dein herzens mensch ich bin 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 ich Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020